Und somit herzlich willkommen zu einer weiteren Folge hier bei Sinnlose Let's Plays auf Retro Cash und wir sind da immer noch beim Playground dran und da müsste, glaube ich, mittlerweile irgendwie Folge Nummer 7 sein oder irgendwie so. Und wir kommen auf die nächste Strecke, wo es gern 120.000 Punkte hätten, und ich habe immer noch mein ziemlich übermotorisierte Bike, wo ich nicht wirklich so gut Schlag komme damit. Keep it rocking. Ah, und der. Ja. Chip haben wir leider nicht mitgenommen. Ah! Da hat mich noch angeschlagen. Scheiße! Ja, also. Können wir halt unten durch. Aber ein paar Punkte sollten wir noch haben. Jetzt nach diesen Stürzen sowieso. Smooth. More. Und wieder der Grind angeschlagen, ja. Bitte. Boom, baby. Nicht so gut. Machen wir bis Not jetzt done da yet. Zeigen oder gezeigt haben. Ist natürlich, wenn man das Spiel kennt und die Strecken ein bisschen kennt, dann kann man natürlich auch viel besser fahren. Und die Stürze haben diesen Haufen Abzüge gegeben. Da müssen wir ganz schon auf der ersten Strecke Neustart in Kauf nehmen. Was leider nicht so cool ist. Nicht so nice. 3, 2, 1, go! Aber das heisst ja, es kann nur besser werden. Bring it on. Faster. Jetzt sind wir das mal nicht den Grind angeschlagen. Sleek. More. Let's go. Ja, sind wir von den Punkten her nicht so schön Not done dran. Yet. Skills on wheels. Aber ist sicher besser gewesen wieder der letzte Versuch. Eben, wie gesagt, es gibt einen Haufen da draussen, die das Spiel wahrscheinlich viel mehr lieben als ich und Two, gesuchtet haben, one, aber go! Ich finde es trotzdem cool und darum spielen wir es ja auch. Ich habe auch schon mehrmals gesagt, also ich wiederhole mich da wahrscheinlich ziemlich oft. Die Dächerpassage da, die gefällt mir. Ah, da ist jetzt knapp gewesen. Fast ein Sturz. Ich habe nicht auf die Zeit geschaut, Not bad. Aber ich hoffe, es lange trotzdem knapp. Ja, wenigstens für 4 Sterne. Hätten wir wenigstens mal 2 Strecken geschafft. Ja, mein Hauptproblem ist bei dem Spiel, dass ich die Bremse eigentlich fast nie brauche. 2, 1, go! Not bad. More. Boom, baby. Home run. Ah, da rennt von der Boom, baby. Ah, das war schade gewesen. Done and done. Skills on wheels. Zweite ist dort schon. Punktmäßig sind wir auch nicht so gut dran. Und der dritte Sturz folgt zugleich. Scheiße. Hey, yeah! Disappointed. Ja, könnte knapp werden. Ist knapp geworden. Gut, mit drei Stürzen. Muss auch nicht verwundern. Three, two, one, Wir haben jetzt die go! Strecke schon mal ein bisschen gesehen. Auch schon mal etwas wert. Ja, da wäre nichts geworden. Bring it on! Smooth. Scored. Done and done. Sweet. Again, again. Keep it rocking. Der Sturz hätte jetzt auch nicht müssen sein. Nice. Nice. Ja, also schwache Leistung, aber wenigstens jetzt da noch für drei Sterne gelangt. Ist da so ein bisschen die Folge der Schande oder so? Wenn da Junge gar nicht so wird laufen, wie ich da gerne hätte. Und den hätte jetzt da gern 53 Sekunden. Die Strecke haben wir, glaube ich, auch schon mal gehabt. Ah, das kostet Zeit, das ist nie gut. So Aktionen sind nie so gut. Ja, wenigstens kein Sturz. Ah, da haben wir, genau, da haben wir sich müssen bücken, glaube ich. Da haben wir den Grind angeschlagen gehabt. Ich hoffe, das Ziel kommt jetzt dann. Sonst sieht das schlecht aus. Ah, drüber. Nice. Aber 4 Sterne, gut. Würde ich sagen, den nächsten nehmen wir noch mit. 3, 2, 135.000. Smooth. Shake it, baby. Gotta go fast. Nein, wieso müssen immer so dumme Stürze sein? That was rad. Again, again. Ja, da haben wir viel wollen. Zweiter Sturz. Not done yet. Way, hey! One more time. Hey, yeah! More! Way, Den Sturz. hey! Ah, ich kann noch gelangt. Ja gut, komm einen, dann machen wir nochmal einen Time Attack, nehmen wir noch mit. Schließe alle Herausforderungen ab, um ein Spezialgeschenk zu erhalten. 2, Werden wir 1, sicher nicht machen. Habe ich, glaube, schon mal gesagt. Bin mir aber nicht mehr so ganz sicher. Aber ich gemeint. Die Strecke haben wir ja auch schon mal gehabt. Knapp. Aber da hinter mir zumindest mit 4 Sternen geschafft und da wär's dann von dieser Folge. Vielen Dank, sind ihr dabei gewesen. Bis zur nächsten und man hört sich.